Hallo meine Lieben, heute der letzte Tag vom Adventskalender und im heutigen Türchen drinne war eine kleine Maus im Ballettrock und ich dachte, ich verwende die Datei für etwas, wo sich der oder diejenige, die das kriegt, auch selber was wünschen kann. Was ich mir für diesen Gutschein überlegt habe, das seht ihr auch gleich nach dem Intro. Heute werde ich eine Karte machen, wo die Person, also es kommt logischerweise ein Gutschein rein, es wird ein Shaker-Element drin haben, deshalb habe ich hier solche Zeigetaschen plus das Fuse-Tool, um das Shaker-Element zu machen. In die Karte rein habe ich einen Gutschein gelasert, nur um euch das zu zeigen. Das ist das Resultat mit dem Infrarot-Modul. Beim S1 Laser, da bekommt ihr echt eine super, also wird super weiß. Das hatte ich mit dem M1, als ich das gemacht habe, nicht. Von dem her bin ich da wirklich überzeugt von dem Resultat. Das kommt rein, aber wenn ihr keinen Laser habt, da könnt ihr natürlich auch was ihr geschrieben, gestempelt habt, dann da in die Gutscheintasche reinmachen. Ich würde sagen, wir starten einfach mal mit der Kartenbasis, dann weiß ich auch, wie groß mein Element sein soll und so weiter und so fort. Also wir bauen es quasi nacheinander auf. Ich habe hier ein 200, ich glaube es sind 230er Papier. Off-White finde ich in der letzten Zeit extrem schön, das Papier, mit dem zu arbeiten. Meine Slimline-Karten sind jeweils 9 cm mal die 21 cm von der A4-Seite. Deshalb falze ich das jetzt einmal bei 9, dann bei 18, machen wir es hier, und dann schneide ich die bei 27. Oder wir können es zuerst auch kurz falzen, die beiden Linien. Dann können wir das schön passend abschneiden. Weil hier muss ein bisschen weg, damit ich das reinfalzen kann. Dann nehme ich Millimeter, also es braucht wirklich nicht viel. Könnt ihr auch testen, dann könnt ihr es reinlegen und die Karte zumachen, passt. Und dann sehe ich hier nämlich auch gleich, wo ich das dann schneiden muss, wenn ich den Faden hier hinlege, das wieder aufklappe und so kann ich das schneiden. Dann passt das hier alles wunderbar zusammen. Das heißt, ich habe hier ein zugeklapptes Element, da werden wir das Shaker-Element reinmachen und das ist die Rückseite der Karte. Jetzt will ich hier im oberen Bereich ein Shaker-Element haben und da brauche ich einen Rahmen ringsherum, damit man die Kanten vom Shaker-Element nicht sieht. Mal gucken, wie breit das sein muss. Ich nehme 1,5 cm vom Rand. Und dann gehe ich hier aber bis bisschen über die Hälfte runter. Ich kann euch kurz sagen, wie weit das ist. Von oben bin ich jetzt bei 11,5 cm. Das wird mein Fenster für das Shaker-Element. Jetzt klappe ich das so auf, dass die Rückseite, also das hier ist immer noch zugeklappt, und so schneide ich dieses Fenster aus mit der Klinge. Das heißt, ich kann den Faden hier schön auf das drauflegen, was ich vorgezeichnet habe, dann mit dem Messer rauf. Und runter bis zur Linie. Das
dasselbe auf der Seite. Und dann noch hier. Ich gehe da jeweils nicht komplett an die Ecke und schneide es dann lieber noch mit der Schere fertig. Oder ich kann hier auch kurz das Feinschnittmesser nehmen und das noch zu Ende schneiden. In Christmas times, we'll be chilling and having a good. Und so habe ich wunderbar eine Karte, wo ich ein Shaker-Element reinmachen kann. Und man dann quasi zum Innenteil der Karte durchsieht. Hier kommt ein kleiner Spruch rein und hier unten, hier, ein bisschen weit runter, aber ich kriege es noch hin. Das heißt, die Karte will ich hier hinten dann verstecken. Da müssen wir auch gleich noch ein Element schneiden. Und zwar ist die von der Breite her, die ist 5,4. Nehmen wir 2 mm mit dazu, dann sind wir bei 5,6 und von der Höhe ist sie 8,6. Das heißt, wir machen 8,8. Und damit ich ein Element habe, was ich auf die Karte draufkleben kann, muss ich hier, also auf 3 Seiten brauche ich noch eine Klebelasche. Die mache ich 1,5 cm. Das heißt, wir sind von der Breite her, haben wir die 5,6 plus 3 cm, das sind wir bei 8,6 mal 8,8 plus 1,5 macht 9,8 macht 10,3. Schneide ich mir kurz zurecht. Und dann falze ich das auch gleich ringsherum bei 1,5 cm, respektive die Kante oben nicht, nur auf 3 Seiten. Können wir hier die Falzlinien kurz nachziehen. Kontrollieren, ob hier die Karte auch wirklich drin Platz hat. Das passt wunderbar. Dann müssen wir das noch ein bisschen zurückschneiden. Das heißt, hier oben schräge ich es an. Einfach damit die Rückseite, also dass das nicht hervorguckt, wenn ich das festklebe. Und unten könnt ihr das auch so schräg abschneiden. So dass ihr hier, wenn ihr das festklebt, keine Überlappung habt. Ein bisschen. So. Dann kann ich das so auf die Karte kleben, ohne dass ich hier eine Überlappung habe. Dann, damit man das schön rausziehen kann, mache ich hier noch einen Halbkreis rein, schön in der Mitte. Voilà. Und so kann ich das dann hier unten auf die Karte draufkleben. Können wir eigentlich jetzt auch schon machen. Nicht zu viel Kleber, damit es dann nicht rausquillt. Deshalb habe ich hier die kleine Tube.
So. Und dann orientiere ich mich hier an der Linie, dass ich da darunter liege und hier aber trotzdem mittig auf der Karte liege. Passt das? Ja, das passt. Können wir das noch feststreichen, damit das da wirklich auch liegen bleibt. Und dann haben wir hier quasi schon den Platz, wo wir die Karte verstecken können. Und trotzdem guckt sie nicht hervor, wenn wir die Karte zusammen gemacht haben oder zusammengefaltet haben. Das ist schon mal das. Jetzt mache ich als nächstes das Element, was hier drauf kommt. Wir haben ja von Mia heute war eine kleine Maus im Adventskalender. Die soll hier drauf. Und guck mir so ein bisschen an, wie groß das sein darf. Ich würde sagen maximal 12 cm und von der Breite her maximal 7 cm. Jetzt haben wir ja die kleine Maus von Mia, ist einfach schwarz-weiß, ist ein Digi-Stamp. Und was ich gerne mache, wenn ich etwas koloriert haben will, natürlich könnt ihr das ausdrucken und das dann kolorieren, dann ist es halt einfach immer ein bisschen schwierig, was nehmt ihr für Stifte oder für Farben, damit die Linien, die ihr dann ausgedruckt habt, dass die nicht verschwimmen. Und deshalb mache ich das gerne so, dass ich auch digital koloriere. Ich bin hier in Procreate drin und habe ganz einfach über hier Aktionen hinzufügen, Foto einfügen, weil ich habe die kleine Maus als PNG gespeichert und die hat ja dann einen weißen oder nee, einen transparenten Hintergrund, das wollte ich sagen, und die dann an die Größe von meinem Canvas angepasst. Und was ich dann gemacht habe, ist, dass ich sie einerseits koloriert habe. Das habe ich hier so mit einem, ich habe Wasserfarben, so ein Wasserfarbenset. Könnt ihr die Stifte verwenden, die ihr wollt, aber das Schöne bei den Wasserfarben, es hat halt dann trotzdem eben diesen Effekt von Wasserfarben. Ich weiß nicht, ob ihr es über den Bildschirm wirklich erkennt, aber ja. Und da habe ich eben mit diesen ein bisschen grau-rosa, dann habe ich mit dem Radiergummi dann wieder die weißen Punkte gemacht. Hier unten auch bei den Schuhen, damit das so ein Gesamtbild gibt. Den Stern habe ich gelb angefärbt und damit ich dann einen Digi-Stamp davon habe, habe ich das so gemacht, dass ich noch eine weiße Umrahmung gemacht habe. Das heißt, wenn ich den Hintergrund wegnehme, seht ihr, dass ich da eine weiße Umrahmung dazu da ringsherum habe. Da habe ich ganz einfach mit einem Stift auf einer separaten Ebene von Hand das quasi nachgefahren. Und so kann ich mir das speichern als Bild. Ich habe die Originaldatei nicht verändert, die ist immer noch so, aber ich habe einfach eine Ebene unterhalb das noch koloriert. Und das ist immer so, wie viel darf ich von einer Datei verändern, aber eben wie gesagt, ich verändere die Datei nicht, sondern ich mache eigentlich das, was ich dann auch von Hand machen könnte, nämlich das Ganze noch zu kolorieren. Ich merke gerade, dass ich da noch was vergessen habe. Moment. Fineliner. Sonst passt es dann nicht. Wunderbar, jetzt stimmt es. Und so kann ich das jetzt unterteilen, auch wieder als PNG teilen. Wenn der Hintergrund ausgemacht ist, ne, wenn hier Hintergrund, da habe ich kein Häkchen gesetzt. Und so kann ich das ohne Hintergrund eben nur mit diesem weißen, kann ich das exportieren und dann quasi als Digi-Stamp wieder verwenden, um das dann drucken und schneiden zu machen. Genau, das mache ich. Und hier im Cricut Design Space, was ich heute verwenden werde, kann ich sagen hochladen und dann aus meiner Fotobibliothek auswählen und das da rausholen. Jetzt seht ihr auch, dass es die weiße Umrahmung noch hat. Kann ich sagen anwenden.
dann eben hier das Drucken und Schneiden einerseits nehmen. Sage ich Maus, Print and Cut, hochladen einerseits. Plus ich mache das nochmal und diesmal nehme ich das Schneiden weil ich das als Offset verwenden will, weil ich das Element noch ein bisschen verstärken will. Kann ich sagen, hochladen. Dann sollte ich 2 haben. Wenn die jetzt eine unterschiedliche Größe haben, könnt ihr das natürlich anpassen. Ich hatte hier bei der gesagt, das soll, wo habe ich den Zettel hingemacht? Hier, Maximum 12 x 7 cm sein. Jetzt können wir gucken, wenn das in der Höhe 12 cm ist, dann bin ich bei 7,43. Dann machen wir die Breite 7. Dann sind wir bei 11,31. Das passt. Dasselbe mache ich jetzt hier. Müsste ja von der Größe her genau gleich sein wie das hier. Also sage ich hier auch 7. 11,31. Wunderbar. Dann habe ich diese beiden. Das hier spielt eigentlich keine Rolle, was für eine Farbe das ist. Ich kann es grau machen. Dann weiß ich, alles was grau ist, werde ich aus einem Papier ausschneiden. Und das hier ich will wirklich ein stabiles Element haben. Deshalb schneide ich das hier noch, sagen wir, 3-mal. Das heißt, ich dupliziere das hier noch 2-mal. So, dann habe ich schon mal die Maus. Das ist ein Drucken, dann Schneiden. Das ist nur ein Schneiden. Dann möchte ich noch einen Spruch haben. Der soll hier ersichtlich sein. Von dem her muss ich natürlich gucken, wie breit das ist. Das ist rund 6 cm. Und da will ich ein Wünsch dir was. Noch was für eine Schriftart ich hier haben möchte. Nehmen hier ein BFC Holiday Party. Das, wie gesagt, von der Größe her maximal 6 cm breit. Oder nehmen wir 5,5, damit es dann wirklich in die Mitte passt. So wollte ich sagen. Mit dieses Wünsch dir was. Und da ringsherum, oder wir machen was. Ne, ich mache ein Offset davon. Da habe ich 0,31. Haben wir fertig. Und dann gucke ich hier gleich auch noch unter Aktionen die Kontur an, weil ich will eigentlich alles ausblenden. Ich will nur das ringsherum. Das dupliziere ich noch 2-mal. Das hier mache ich weiß. Weil die beiden will ich ebnen und somit wird es auch gleich eindrucken und dann schneiden. Genau das will ich haben. Und die, wie gesagt, mache ich hier auf das Grau, was ich eh schon hatte für das Papier. So, jetzt müsste ich die Mäuse 3-mal haben, 2-mal die Schrift und hier fürs Drucken und Schneiden habe ich das Wünsch dir was und die kleine Maus. Das heißt, ich kann auf Herstellen gehen, dann auf der Schneidermatte bestätigen. Dann wäre zuerst das Drucken und Schneiden. Das kann ich noch ein bisschen optimaler platzieren, würde ich sagen. Damit ich möglichst wenig Papier brauche. Oder bin ich ganz sicher, weil ich sehe jetzt natürlich das Offset nicht. Von dem her will ich da sicher sein, dass ich da nicht reinkomme. Ich lasse es mal hier im oberen Bereich.
Oder ich gehe kurz nochmal zurück und lasse es im Original. Hier, herstellen, sorry. Matte bestätigen. Lass es genauso stehen, wie es ist. Dann hier beim Drucken kann ich sagen, an den Drucker senden. Und ich mache hier immer von der Qualität her das auf optimal. Dann muss ich das Papier reinmachen und kann dann auf Drucken gehen. Dann wurde das hier schon ausgedruckt und ich kann sagen, alle Materialien dann beim Papier oder Farbkarton nehme ich das 216er, aber mit dem Druck mehr funktioniert bei dem Papier wunderbar. Dann das Papier auf die Matte legen, in der Orientierung, wie ihr es ausgedruckt habt. Dann können wir das Ganze auch schon laden. Und lossagen. Jetzt geht er zuerst und sucht mit dem Sensor die Passmarken ab. Und ich sage es immer wieder, wenn ihr das Gerät neu habt oder ab und zu, auch wenn ihr was länger habt, dann macht es ab und zu einfach Sinn, neu zu kalibrieren, damit der dann wirklich auch schön da schneidet, wo er schneiden soll. Und wenn er die Passmarke gefunden hat, dann fängt er auch schon an, das Ganze auszuschneiden. Wenn er fertig ist, könnt ihr kurz drunter gucken, ob er das wirklich gut geschnitten hat. Ja, hat er. Weil ansonsten könnte man das einfach nochmal schneiden, solange sie drin ist. Aber bei mir hat das gut geschnitten. Und dann wie immer Matte vom Papier laden und nicht umgekehrt. Laden. Lösen wollte ich sagen. So, dann haben wir hier die beiden Elemente. Und jetzt haben wir ja noch mehr. Und ich sehe gerade, dass er das ein bisschen komisch verteilt hat. Deshalb gehe ich nochmal zurück. Weil dann kann ich das ein bisschen besser platzieren. Das ist gerade so ein bisschen komisch hier. Kann ich kurz gucken, ob ich das auch gleich auf vom Rest des Papieres machen kann. Sollte eigentlich funktionieren. Das heißt, ich mache hier das Papier, also ich habe es quasi einfach umgedreht und einfach geguckt, ob das hier drauf passt. Diese Passmarke, das spielt keine Rolle, weil ich verwende die Elemente eh nur, um das hinter die bestehenden Elemente drauf zu kleben. Von dem her passt das. Kann ich sagen, weiter. Dann ist es dasselbe Material, was ich vorhin hatte, nämlich diesen 216er mit Druck mehr. So, dann können wir das auch noch ausschneiden lassen. Und das auswerfen lassen. Und so konnte ich das Papier auch wunderbar nutzen. Und die können wir aufeinander kleben. Und ihr seht, bei einem habe ich hier einen Streifen so ein bisschen von der Passmarke. Das ist aber eben, wie gesagt, kein Thema, weil das kleben wir jetzt eh alles aufeinander, damit wir hier ein schön dickes Element bekommen. Und dasselbe auch hier bei denen. Die klebe ich noch kurz aufeinander. Hier gerne mache, ist, dass ich einfach die Kanten so wieder ein bisschen runter drücke, weil der macht das gerne durch das Schneiden, dass er die so ein bisschen hochhebt.
Und das mag ich überhaupt nicht. So. Dann habe ich das Element schon, was hier hinten drauf kommt, was man dann quasi durch die Shaker-Karte hindurch sehen wird. Und dann können wir die kleine noch zusammenkleben. So, dann haben wir hier ein schönes dickes Element, was auch schön stabil ist, weil das wird ja dann quasi der Fokuspunkt vorne drauf. Jetzt bin ich mir noch nicht ganz sicher, ob mir das ein bisschen zu wenig bunt ist und ich da gerne noch was Farbiges drauf haben möchte. Ich gucke es mir mal kurz an, weil das Thema ist, wir machen jetzt hier noch ein Shaker-Element, was auch nochmal Farbe reinbringt. Dann kann es sein, dass ich das dann wirklich weiß stehen lasse. Jetzt brauche ich die Maße von der Shaker-Karte, respektive, da wir das hier ausgeschnitten haben, kann ich genau das auch gleich als Basis nehmen. Da muss ich jetzt den noch einstecken, weil der muss jetzt 10 Minuten aufwärmen. Das heißt, ich lasse den hier kurz aufwärmen und dann bin ich wieder zurück bei euch, sobald er das gemacht hat. So, ich würde sagen, der müsste warm genug sein. Brauche ich hier nicht. Ich habe hier einfach mal die Karte reingelegt und an zwei Seiten so 1 Zentimeter Abstand gelassen. Ja, so ziemlich 1 Zentimeter. Und dadurch muss ich jetzt einmal eine Seite natürlich auch gerne nochmal mit 1 Zentimeter Abstand. So, das ist die Linie, die ich brauche. Und da kann ich das jetzt einfach mal zumachen. Dann lassen wir den hier kurz ein bisschen stehen. Weil geht ja schnell. Jetzt kann ich das wieder rausnehmen. Dann das hier schon mal mit circa 1 Zentimeter oder einen halben Zentimeter. Ja, es muss nicht so viel sein. Sagen wir einen halben Zentimeter Abstand. Schneide ich das weg. Unten auf der Seite muss ich nicht, weil da habe ich ja gleich quasi die Kante von dem Element verwendet. Und jetzt können wir hier kurz gucken, dass das dann auch wirklich reinpasst. Ja, passt wunderbar rein. Dann können wir das befüllen. Ihr glaubt es nicht, ich habe echt Pailletten bis zum Abwinken. Aber ich habe nicht so richtig die richtige Farbe vom Rosa gefunden. Und ich mag es überhaupt nicht, wenn ich ein Rosa habe, was nicht hundertprozentig dazu passt. Deshalb nehme ich jetzt hauptsächlich weiß-schwarz und dann so ein bisschen altrosa Sternchen rein. Auch super, wenn die Pailletten elektrostatisch geladen sind. So, ein bisschen schwarz. Und eben die altrosa Sternchen. Ich will auch gar nicht wahnsinnig viel, sondern es soll einfach ein Shaker-Element sein, ja. Aber es muss auch nicht extrem gefüllt sein. Jetzt können wir da noch gucken, ob das wirklich passt. Wenn nicht, wäre jetzt schlecht, ne? So, das heißt, es kommt dann so rein. Ich habe das Gefühl, ich habe massiv zu viel drin.
Das heißt, sind die schon gemixt? Schüttel das mal, damit die richtig gemixt sind und fülle in ein anderes Tütchen ein bisschen was weg, weil das ist zu viel. Die Hälfte davon reicht definitiv. Und jetzt kann ich hier kurz gucken, wo das hier oben abschließen muss, damit es dann nicht hervorguckt. Das heißt, so groß ist mein Sichtfenster. Dann muss ich die Linie circa hier machen. So. Und dann kann ich das auch schon wieder ausstecken. Und das natürlich irgendwo liegen lassen, wo niemand ankommt, Kinder, Haustiere, was auch immer. So, dann kann ich das auch oben noch abschneiden. Und so habe ich jetzt ein Shaker-Element. Genau in der passenden Größe, was nicht wirklich dick ist, weil ich will es ja in eine Karte reinmachen. Das finde ich eben die super Sache an diesem Tool dran, ne? Dass ich hier nicht extrem viel Material aufbauen muss, sondern eigentlich mit wenig schon viel erreichen kann. Und jetzt kann ich die Karte einfach noch zusammenbauen. Das heißt, ich nehme hier Doppelklebestreifen, mache einerseits direkt hier an die Karte von diesem Doppelklebestreifen ran, weil wir wollen ja das Shaker-Element auch fixieren, damit es nicht herumrutscht. Und dann kann ich die beiden Seiten auch noch zusammenkleben. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You ready? Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas, we're gonna dance. Haben wir hier unser Shaker-Element. Dann hinten dran kommt der Spruch und vorne kommt die kleine Maus drauf. Jetzt, wie machen wir die kleine? Das macht Sinn, wenn die eher so ein bisschen auf der Seite ist. So in dem Stil. Ich habe das Gefühl, das braucht noch was, und zwar will ich hier mit einem Stift ganz einfach eine Stitchline zeichnen. Das braucht gerade noch so das kleine Etwas. Kennt ihr das wie beim Kochen, wenn ihr merkt, irgendetwas fehlt und dann macht ihr noch dazu und irgendwann ist es dann zu viel. Das will ich eben vermeiden, aber diese Stitchline musste definitiv noch sein, damit wir hier wirklich den Fokus da drauf haben. So, jetzt kann man die kleine Maus noch festkleben. Gucken, hier oben will ich keinen Kleber drauf machen. Ich fühle mich extrem versucht, noch irgendetwas drauf zu machen. Aber ich glaube, wir lassen das jetzt einfach. Können wir den Gutschein hier reinmachen? Haben wir innen drin. Das wünscht dir was. Das Shaker-Element. Und die kleine Maus, die ihr eben auch, wenn ihr so zum Beispiel Procreate habt, selber digital kolorieren könnt und so Digi-Stamps auch habt, die einerseits, also die zuerst eigentlich schwarz-weiß waren,
wie ihr da auch der ein bisschen Farbe geben könnt. Und dann eben trotzdem das als Digistern verwenden, nämlich dann ein Drucken und dann Schneiden machen zum Beispiel. So, ich würde sagen, das war es auch für heute und somit tatsächlich auch mit der Weihnachtsserie. Ich hoffe, bei den 24 Ideen war irgendetwas dabei, was euch gefallen hat, was ihr selber auch ausprobiert habt oder noch ausprobieren werdet. Die Dateien, den Adventskalender, wenn euch die Motive gefallen haben, den gibt es nicht mehr zu kaufen, aber ihr könnt, so wie ich das verstanden habe, beim Stickherz, also bei der Mia, einzelne Dateien kaufen, die euch gefallen. Und für diejenigen, wo jetzt die Motive nicht so euers war, dann könnt ihr natürlich das auch mit anderen Motiven machen. Ne? Das ist auch immer eine Möglichkeit und einfach nur quasi die Idee mit auf den Weg nehmen. Jo, genau. Für mich definitiv eine etwas anstrengende Zeit, weil das war schon intensiv, jeden Tag noch ein Video zu machen, weil wenn ich alleine das mache, dann fange ich selber eigentlich in der Regel schon im Oktober an mit den Videos, damit ich die dann alle bereit habe, weil ich arbeite ja noch, ne? Aber wir haben es hingekriegt bei 2 Tagen, war es dann tatsächlich so, dass ich das Video erst am nächsten Tag hochladen konnte, aber ich würde mal sagen, die verzeiht ihr mir sicher bei 24 Videos, wenn es da bei 2 nicht ganz geklappt hat. Jo. Somit danke ich euch, dass ihr mit dabei wart und auch für die ganzen vielen lieben Kommentare von euch. Ich gebe mir Mühe, heute und morgen tatsächlich noch ein bisschen an den Kommentaren zu arbeiten, weil ich weiß, ich war extrem schlecht in den letzten Wochen im Kommentare beantworten, aber ne, es ist halt einfach entweder Videos machen oder Kommentare beantworten und ich bin ja auf YouTube, um Videos zu machen, also war das halt die erste Priorität, aber ich gebe mir natürlich Mühe, die ganzen Kommentare auch noch zu beantworten. Jo, somit wünsche ich euch eine wunderschöne Weihnacht, dass ihr schön feiert, schöne Geschenke bekommt und vor allem auch schöne Geschenke geben könnt. Und dass ich euch am 30., weil der 31. ist Sonntag, und da dachte ich so, ist vielleicht schlecht, wenn ich etwas, was mit Silvester zu tun hat, dann erst am Sonntag oder am 31. mache. Von dem her, das nächste Video wird es am 30. geben. Diesmal ausnahmsweise Samstag. Und das wird dann auch das letzte Video von diesem Jahr sein. Bis dahin, habt eine gute Zeit, feiert schön und bis bald.